Ja, Brüst. Ja, Mann, Brüste sind etwas Schönes. Tja, Meistens. Eben gerade auch sagen, ne? Nicht immer. Ja, nicht immer. Oh. Ah, es gibt sehr hässliche Titten. Aber es gibt auch sehr, sehr schöne. Ja, das ist so. Ja, die kannst du auch Pflöcke vor die Nase bauen, ne? Mhm. Und den Baum willst du abbauen. Geht ganz gäbig. Ja. Was nehme ich denn da? Was nehme ich denn da? Ich glaube, ich nehme den. So, und wir sind auf einem Zuschauer. Ja, grüezi wohl. Oh. So, Oh, zauseigiges Tunes. Hau an. So, du. Und dann ist die auf einmal voll davon, was läuft. Alter, wow! Shit, ich hab mich jetzt auch einen verwünscht. Ja, wenn du mich verarschst, ich bin im Sand fest stecken geblieben. Hui! Hui! Läuft bei dir oder hängst du noch fest? Oh, ich bin schon lange respawned. Ah, voll easy. Oh, da geht's steil rauf. Hui! Oh! Oh! Oh, Verwandlung in Flugzeug! Nein! Ah, Dreck! Wo ich gelandet. Wow, jetzt habe ich gemeint, ich lande drüben. Oh. Ah, scheiße. Respawn. Wo ist der? Ja, was? Da oben. Ja, darum habe ich jetzt sagen, ich müssen respawnen. Und Boot. Yeet! LOL. Wie geht das? Ach so. Okay. Wow. So, L3 zum Switchen, gell? Ja, habe ich. Schon. Super. Schlauer als ich. Ich habe nicht geguckt, was der richtig ist. Ah, gut. Ja, was? Wohin? Oh. Yeehaw! Alter, fliegendes Taxi! Oh. Ich Yeet! bin mit dem Auto gespawnt und kracht runter statt rauf. Lol. Wow, und voll daneben. Ja, nee. Der hat ja nicht einmal Grip, um da raufzukommen. Was soll der Scheiß? Wieso hat der Übergang nicht können sauber sein da? Ah, scheiße. Ah, ah. Au. Ah, wo bist Mann. denn du schon? Ich bin da im Wasser am Rumplanschen. Es hat zwei Runden, ich kannst mich immer noch einholen, gell? So. Wow. Barrel roll. What the fuck? Hier bin ich Freakroller-Akrobat. Ah. Die andere muss immer Ja klar, da der darf noch stehen, wenn nicht mitten in der Röhre. What the fuck? Ja, soll ich gleich mal auf dich warten? Ja, es komme gerade zum Boot erst. Ja, easy, Also ich Jetski warte sonst mal. da mal. Ganz gemütlich da gechillt. Jupp. Bin im Kanal. Hi. Jo. Hüpf. Hüpf. Aha, ja, okay, du bist doch da hinten. Ja, voll. Jetzt glaub's gleich weit. Jo. So. Dirim, diri, diri, dirim, dirim, diri. Gebe jetzt Gas. Jetzt wieder Land. Diri. Ja, aber nee, ehrlich, Mann. Alles gut? Ja, nicht so. Für was tut der Vollspacko dort Super Booster an, wenn man nicht mehr lenken kann? Hey? I don't know. Come on, come on, come on, come on, Ja, come on. geil, ich bin über den Switch. Nein! Ja, du bist drüber geflogen. Ja, Mann, Läuft, Alter, läuft. Voll verarscht. Ah, verdammt. Gib mir einen. Ja. Du hast da noch, schau dort. Oh. Ich wollte so voll so da drüber gleiten im Bootmodus, aber nö. Ah, du musst, bevor du da drauf fährst, auf den Booster, musst du aus dem Bootmodus raus switchen. Darum bist du da reingeknallt. Ich habe es jetzt ausprobiert. Ja, das bin ich auch. Irgendwie. Aber ja, tatsächlich nochmal der Scheiß. Scheißen. Nein! Schräg. So, jetzt geht's. Fliegen! Wuhui! Ich bin ein cooler Taxi. Du bist ein cooler Taxi. Wir alle sind coole Taxi. Yeah! Ich habe gar noch nicht gesagt. Herzlich willkommen bei einer weiteren Runde GTA 5 mit mir, im Green Jay, mit dabei haben wir den Smoker. Und in der Party haben wir auch noch den Eddie und Meli. Was geht? Salut zusammen. Salut zusammen. So. Da beno. Da beno. Hey, los. Egal. Bist du relativ nah hinter mir? Nein. Hab noch da eine Kurve, glaub. Ja. Okay. Ja, nein, alles gut. Ich habe eben gemeint, da kommt jetzt gerade das Ziel. So. Aber in dem Fall voll easy, voll easy. Schön, geht noch ein bisschen bis zum Ziel. Frag dich dann vor dem Ziel nochmal. Ausser du hast mich überholt in dieser Zeit. Das muss ich nicht fragen. So. Was siehst du? Da überholt er mich jetzt nicht. Ah, Scheiße, das ist nicht Hupe. Fuck. Fuck, jetzt bin ich zu lang gewesen. Was so ein Cheater. Wieso? Wow. Oh, guck. Shit, bro. Oh. Are you alive? Oh, Ja, gut. wieder. Hi. Ist gerade zwischen den zwei Brücken durchgeschafft irgendwie. Läuft, Alter, läuft. Erste. Ja, läuft, läuft. Schön. Gemütliche Runden gsi. Oh, du so. So gut, dann suche ich uns gerade die nächste Map raus. Also sobald ich kann. Mammoth Squaddy. So. Wird geladen, wird geladen. Ja, dann lad schneller. Lad schneller. Schneller. Lad! Lade. Mit meinen Jedi-Power-Kräften sag ich dir, lade. Lade schneller. Lade. Lade schneller. Ach komm, was soll jetzt der Scheiß? Wirklich, lad schneller. Ah, gut, danke. Gut, dann, dass mich da kein Spaß, die einfach mal schnell kommt, umbringen, während ich da am Map aussuche bin, kurz im Pussy-Modus wechseln. Ja, siehst du, da ist schon einer zu mir rüber unterwegs gewesen. Hä? Ah, ich hab schon gesehen, dass ich geswitcht habe, du Wichser. So, Jobs, Job spielen, markiert. Du. Also nein, das haben wir schon probiert. I do remember, das ist nicht gut gelaufen. I don't know, I don't know. Den haben wir schon gemacht. Den auch. Und dann da unten irgendwann mal in die Fresse stopfen. Ist wieder am Rumbergen. Hey, abartig. Durchs Headset durchgehört. Ich finde die neue im Fall einfach nicht. Komisch. Ja, sind sie auch über Stuntrunner gespeichert? Ja, voll. Oder hast du das Maximum von Strecken erreicht, das du speichern darfst? Nein, ich habe erst gerade wieder hure viel gelöscht gehabt. Probieren wir mal die da aus. Who knows, who knows, who knows, who knows. So, gut. Vorletztes Job. Alles, komm her, komm, komm, komm. Jetzt geht's endlich wieder los, meine lieben Zuschauer. Jetzt wird's wieder interessant. Oh, schau mal. Da oben steht, Fragen habt, dann schreibt mir bei Instagram. Finn.btt. Aha. Okay, das heißt, wenn wir hässig werden, ich habe ja Instagram, wir könnten beide zusammen schießen. Du kannst mir dann sagen, was ich soll schreiben so. Voll. Super. Ja, jo. Jüdel, jüdel, jüdel. So. So. Oh shit, jetzt habe ich nicht mal die Karre ausgewechselt. Fuck. Jetzt habe ich noch Original. Ja, es hat nur Original. Ich habe da einen lila Krieger, Bro. Ja, was? Da geht's. Verarschungsstart. Hm? Ja, die haben wir aber auch schon gemacht. Aber mit unseren Autos. Ja. Das heisst, ich kann nur vergessen einstellen. Aber möglich wäre es schon gewesen. Oh nö, der Sprung. Ja. I remember this map. Ja, da bin ich, glaub's, nicht sehr weit gekommen. Ja. Das I don't remember. Bin, glaub's, da am Start hängen geblieben, weil ich da einfach nicht weiterkomme. That's Mal gut. possible. Ah, Ficke. Ich hätte es fast geschafft. Verdammt. Jetzt nachher nochmal so ein Wechselsprung. Oder, Nicht direkt. Es gibt so einen Röhrenwechsel. Oh fuck. So wie da in der Röhre, wo du da musst reinfahren. Wow, nur Glück bin ich drauf geblieben. Nein, blöde Stangen. Ja, verdammt. Bäh. Ja, verdammt. Nein, komm, ficke. Krieger ist gut, Mann. Der kriegert sich durch die Map. Ich bin das Problem. Das ist nicht so toll. Seht ihr, das meine ich mit ich bin das Problem. Na, zu tief. Yay, sind wir beide etwa gleichzeitig ins Wort. Schön. Hey, ja. Yeah, damn it. Lol. Ich bin ein U-Boot. Yes. Nein, komm! Ah. Digga. Nein, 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 nein. Oh, yes! Alter, das ist Glück gewesen, Mann. Böses Glück. Yes! Ha den Punkt, Bro. Huh! Damn, Alter. So, jetzt nur noch den Luftwallride, also Röhrenwechsel. Genau. Dann musst du dort am Wallride einfach oben entlang fahren, dass du auf die Plattform kommst. Und da warte dann ich. Box die wieder runter. Oh Mann, die blöden Stangen jedes Mal. Ja, die sind so wie so hure scheiß Finger, wo nach dir wollen grapschen, Mann. Das sind die Grabstangen, Alter. Ah, Platsch. Fuck. Platsch. I like it. You can do this, you can do this. Blub. Platsch. Ah, zu früh. Aber, ja, doch nicht. Ah, es hätte gleich noch können klappen. Ja. Mann. Scheiße. Come on. Schön. Nein, bin zu wenig. Scheiße. Schön. Jetzt musst du probieren, auch wieder durch die grosse Öffnung durchfahren. Ja, das Ding ist eben, der Karren zieht dort nicht richtig rauf. Voll. Ja, ich habe auch ein bisschen Schwierigkeiten damit gehabt. Ich habe es dann einfach geschafft, dann ein bisschen auf so eine wie fast schon gerade Strecke bringen zum Durchfahren. So auf geradem Weg durch beide durch. Nur ganz leicht noch gesteuert. Ja, ich glaube wirklich, ich war auch ein bisschen Glück gewesen, was ich da hatte. Kommen wir grad wieder. Okay, gönn dir. Bis nachher. Bis Tschüss. nachher, viel Spaß, ciao, Ja, ciao, merci, ciao. geniess es, bis dann. Jetzt ist sie einfach weg. Ha? Oh, Sie kommt ja wieder. Ich vermisse sie schon. Oh, du Arme. Taco. Ah, nicht zu früh. Come on, you can do this. Come on. Ist da Menschen? Ja! Oh? Nein, ich bin gerutscht zu schade. Oh, ja, das Schicksal habe ich jetzt auch gerade irgendwie so Es hat etwa mich 10, Heck 20 so Mal gehabt. weggedrückt und dann hat es mich einfach so faden gerade so wie ein Looping durch. Oh, fuck. Hätte nicht sollen so schnell kommen dort. Ah, ich Hui! Yay! Au. Das Wasser hat mich umgebracht. Der Aufprall. Ja, voll. Nein! Oh Mann. Ich will das doch nur überleben. So ein schöner 100 Meter Köpfler. Ja, voll. Aber er will immer in Fallschirm wechseln. Ah, damit. Ah, verdammt. No. Come on, come on. Na. Ja. Komm da nicht nach oben, das ist zu hoch. Gemein. Jeppa. Dann eventuell. Ja, ihr scheiß Stangen verreiset. Nein, ich bin zu wenig gut drauf. Ah. Oh no. Jetzt aber fast noch vielleicht den Wallride geschafft, aber nicht. Kein Platsch. Oh. Hehe. Schwimmende Taco. Ja, aber das Schwierigste ist aber schon einfach da der Sprung. Ja, der ist hart. Bin wieder da. Hallo. Und gang runter. Alter, gewöhn dich lieber schon mal an den Sprung. Ey, fuck, ich bin gerade mal ein bisschen losgefahren, um zu schauen, was da so auf uns zukommt, oder? Für den nächsten Punkt. Es wird abgefuckt. Ja. Yeah, ich habe den Köpfler überlebt. Yeah. Nein, nicht schliffern. Ah, hey, ich bin noch in der Röhre. Wo? Aber wie schaffe ich das jetzt? Fuck. Ich rutsch. Dreh dich schon, du blöde Karre. Ah, ich seh dich. Ich seh dich. Rückwärts geht das nicht. Dreh dich schon. Nein! Scheiße. Wieso habe ich nicht auf andere Seite so können dort landen? Schön. Nein, nicht schon wieder. Damn it. Wieso rutscht der so vom Heck dort? Ich habe im Fall keine Ahnung, aber meine hat dort auch hure Probleme gehabt in dem Teil. Hui! Nein! Bleib oben! Ich bin an der Plattform angeprallt. Oh nein! Oh fuck. Ah. Das wäre noch hilfreich gewesen, oben fahren. Das habe ich gesagt, ganz am Anfang. Scheiße. Oh nein. Jetzt wollte ich zu früh die Spiralen rauf. Ja, Checkpoint. Schön, Bro. Nice, Alter. Ah, cool, hast du mir ein paar Auswahl gelassen. Ja, Mega. Safe. So, Skill. schauen. Ja, die oben hat schon Luftwechsel. Okay. Nein, verkackt. Ah, fuck. Oh, mit dem Karren fast First Try, ey. Damn it. Ma, shit, verpasst. Nein, fuck. Yeah, geschafft. Scheiße, verkackt. Hat der zweite verkackt. Ja, was? Nein. Du auch, ha? Ja, ich viel zu spät gesehen. Fuck. Nein. Scheiße, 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 fuck. Ah, aber ich liebe das Auto, Mann. Der Krieger ist einfach geil. Sogar untuned ist er so nice, Mann. Fliegen! Yeah, bin wieder andere Seite. Geil, geil. Komm schon, der zweite. Ja, Mann. Checkpoint. Schön, Bro, schön. Ja, ich kann noch ein bisschen. Oh, der Doppelwechsel geschafft, ey. Geil, geil. Ja, jetzt nur Glück gehabt, weil ich bin recht früh abgesprungen, dass ich in der Kurve überhaupt gehaftet habe. Boah. Nein! Und dann auch oben fahren, irgendwie. Also beim kleinen Wallride meinst Ja, beim zweiten Wechsel dann. Du? Voll, voll. Okay. Wenn du landest, gerade versuchen rauf, oben bleiben oder raufziehen. Easy. Und sonst zunderst versuchen rein. Nein! Schon wieder. Fuck, schon zum dritten Mal drüber gesprungen. Ja, ich bin fast mit Vollspeed, aber recht früh raus. Du hast eine zweite Hütte gestellt. Ja, hä? Okay. Ja, ich muss Platz für meine Truhe noch haben. Ja, bravo. Schöner Moment. Ich muss das Zeug richtig können sortieren und verräumen. Das habe ich so richtig smooth wollen übergleitet. Nö. Zweistöckig. Jo, hä? Okay. Musst du auch guckst du. Moment, ich schon mal bei Gelegenheit. Hey, Smoker, du darfst im Fall schon vorfahren, gell? Oh, passt schon. Ja. Mal ein bisschen schauen, was auf uns zukommt oder so, wenn du Bock bekommst. Ja, da habe ich schon gesehen, so riesige Spiralen drauf irgendwie. Oh. Oh shit. Okay. Da kommt das gefliegt. Aha, ja, okay, alles klar. Schon. Ja. Du hast Platz gebraucht. Ja. Nein. Ja. Schön. Yeah, das war fast gut. Okay, ich muss eindeutig langsam dort rüber. Gut, du gehst jetzt nicht runter. Ja, nicht nur mit dem Vögel winken. Der andere wieder. Nein. Das ist der bis jetzt schlechteste Versuch gewesen. Ja, okay, ich mach Bongtime. Ah, hast du es doch noch gemerkt? Gut. Was, dass ich zu wenig gesmoked habe, ja voll, das habe ich gemerkt. Ja. Genau. Habe ich zwar mit meinem Katerli geredet, aber ist okay. Ach so, okay. Ja, gibt's amix so kleine Verwechslungen. Nein, ja. Oh nein. Und du dort unten, ich sag, das lass der 13, wo er ist. Die Pfanne Das wieder. wird doch wieder Der nicht Hund in der geil. Pfanne einfach nur noch weich. Ah, jetzt hast du schon gemeint, Pfanne im Hund. Also was. Was, dein Hund hat eine Pfanne Apropos gefressen? Pfanne, das ist ein gutes Stichwort. Nein, Jay. Okay, Nein. okay. Wie ist denn die Pfanne dann in den Hund reingekommen? Oh. Okay, Keine Ahnung. wir reden nicht mehr darüber. Lassen wir's. Gut. Wunderbar. Mit die Hurenvöglerei. Ah, zu früh. Vögel nicht zu früh rausziehen. Ja. Lol. Nein, ufe, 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 ja, Mann. Yeah! Yes! Yeah! Yes! Geil, das hat funktioniert. Ich habe es geschafft. Oh, und dich habe ich auch noch umgebracht. Sorry. Ja, genau wegen dem bin ich dort gestanden. Ach so. Oh, damn it, Alter. Geil, geil. Digga. Nein, noch weiter rauf. Fuck. Oh, was? Ja, dort geht sehr weit rauf. Cranke Shit. Ja, aber wie? Hä? Alter, mich verschleudert es gerade, wenn ich dort will rauffahren. Voll, und sonst fahre ich geradeaus rauf und komme nicht mehr auf die Wallride. Alter. Hey, ja. Muss da ja vor der Wand schon raufziehen. Ey. Damn it. Das hat zu früh. Ja, aber hä? Und wie will man noch auf den Wallride draufkommen? Eben. Man muss hure viel früher raufziehen. Ja, aber das geht gar nicht. Nein, das bin ich mir ziemlich sicher, das bringe ich nicht an. Ja, Geht's vielleicht von das? hinten nochmal Anlauf nehmen. Ich weiß nicht, für was er dort nochmal einen Checkpoint da hat. Aber wieso rutscht er dort so? Yeah, ich bin drauf. Yeah. Nachher ein Sprung. Okay, ja geil, den Sprung jetzt nicht geschafft. Nachher volle Pulle ziehen. Eben, man muss damit Anlauf, schafft man das nicht. Scheiße, zu früh. Musst du nachher von dort auf die grosse blaue Plattform überspringen, oder was? Ja. Ja, ist so Betonstraße wie gerade da. Macht so einen halben Bogen. Okay. Wieso? Ja, die ist gerade hinter der rosa Röhre da. Irgendwie. Ach du Checkpoint ist Scheiße. eben dort dann. Ja, voll. Also ich warte jetzt noch ein bisschen. Wenn der Smoker es schafft, dann probiere ich es weiter, aber sonst gebe ich dann auf. Ja, also der Sprung, ich bin nur eben dort nicht volle Pulle gewesen, weil sonst hätte ich es geschafft. Okay. Nach dem Sprung weiß ich nicht, was noch kommt. Ah ne, jetzt weit oben. Ei. Au. Nein, wieso rutscht er? Come on. Nein, ich bin drüber. Scheiße. Aber über den schwarzen Pfeil muss man fast gerade aufziehen und nachher so überziehen, weißt du, auf der Wallride. Man müsste wie fast ein bisschen das Tempo behalten und nicht rutschen dort, weil, ja, um den Sprung nachher besser anzukriegen. Ja, aber hey. Ja, Max. Rutscht euch zu blöd dort. Na. Hast das gleiche Problem mit dem Krieger. Der ist zwar super, aber auf so etwas ist er nicht vorbereitet. Ja, nein. Ich ziehe da immer zu weit runter. Mann. Ja, also ich muss ganz ehrlich sagen, meine lieben Zuschauer, ich habe gar nicht wirklich Bock drauf, um das zu probieren. Ah, nachher jetzt einfach da die Luftspirale und das Ziel. Okay. Nach dem Sprung. Okay. Vörasche. Rutscht einfach ständig weg da, das nervt. Ja, schon, Mann. Hätten wir jetzt da die Tunte, wäre es viel einfacher. Voll. Da rutscht nicht mehr. Und? Komm schon. Komm schon. Ja, bin auf der Plattform. Schön. Ohne viel Speed. Man einfach gerade noch können aufziehen beim Sprung. Schön. Jetzt die Spirale plus ein Sprung. Okay. Wow. Ja, was? Spirale mit Wand in der Mitte. Dann musst du noch Zigzag fahren. Okay, ich gebe auf. Voll. Das, Gut. ja nee, die Spirale ist jetzt gerade zu hart für Eis. Ich hätte dort noch einen Checkpoint können tun. Hast du gemerkt, seine Insta? Ja, war irgendwas, ich hab vergessen. Irgendwas mit BTT. Ja, das war Punkt, oder? Ja, voll Punkt BTT. Shit. Ich denke, das heißt, es ist bi und hat Titten. Im Doppel-T-Format. Dann wär's aber winzig. Aha. Oder nicht? Ja, Mann. Oder Er sind's dann kann auf nur- denen rumhüpfen, Mann. Leider kommt er so mit den Beinen nicht mehr am Boden, weil seine Titten zu gross sind, aber immerhin kann er auf den Titten rumhüpfen. Passt. Kann er Känguru spielen damit? Ja, voll. Aber so mit den Jahren hat sich dann so unten an den Titten relativ viel Hornhaut angesetzt. Jetzt sind sie noch hässlicher geworden. Ja, nicht mehr so sprunghaft. Ja, voll. Aber immerhin tut es ihm weniger weh als früher. Mögliche Lösung, ne? Hey, oh. Oder Ist so. immer gut, oder? Ja, ja. So. Also, Oh, dort hinten hat einer gerade mit Kopfgeld. Oho. Fuck, ich bin im Passivmodus, kann ich nicht angreifen. Oh. Kann Ah doch, ich bin passieren. nicht im Passivmodus. Oh, kann passieren. Hab mir Kopfgeld geschnappt. Hast du? Nicht Gönn Mille, dir. geil. Gönn dir. Die haben wir, glaub, auch schon gemacht. Aber haben wir gleich. Ja, sowieso. Easy. Ja, hast du noch den Dörf-Parkour, den wir mal gemacht haben? Das weiß ich nicht. Ja, Aber ich habe jetzt mal so einen Plan, dass ich glaube mal einfach alle Maps komplett löschen und mir nur noch neue Maps abladen so und die dann wieder löschen, wenn wir es gespielt haben. Ja, die dir gefallen, kannst du ja sowieso bei der Gefällt-Liste irgendwie anschauen, oder nicht? Ja, ich glaube. Falls du wieder mal Bock hast, dann. So, oder? Warte. Ah, gut, ja. Easy. Und von letztes Job, alle, komm her zu mir, komm, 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 Schmocker, komm her zu mir. Ja, ich komme, komme. Wir Komm her, ich will dich beißen. Hm? Ich bin gerade in der U-Bahn. Ich will beißen. Tschei, spessig heute. Nur ein bisschen. Noch ein bisschen. Ah, okay. Ja. So, und da haben wir ja den Schmokey Schmoke. Skedel, Mr. Pokey Poke. So. Sitzung wird gestartifiziert. Aha. Was, Banshee? Nein, sicher nicht. Nö, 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 mir jetzt gerade Cheetah angezeigt, dann nehme ich auch safe nicht. Aber voll der Krieger. Ich glaube eben auch. Voll, ich nehme auch meinen Krieger. Sehr, kriegen wir uns da durch. Ah ja, I remember this map. Aber nur so ganz ein bisschen. Arschloch. Wow, da hat's grad. Okay. Oh, Schiefdeli. Okay. Oh. War das falsch rum? Ich denke. Okay. Okay. Wow, und dann bei der blauen oben. Wow, grad noch knapp. Oh, hi. Yeah. Gut, hast du gesagt oben, danke dir. Ja, ich hab's grad noch knapp geschafft. Hey. Yeah. First try. Schön. Oh, doch nicht. Hi, bye. Schön, Geh dass du dann mich mal. schnell besuchen bist. Kurzen Aufenthalt. Bisschen. Yeah, hab ihn bekommen. Geil. Nice gemacht. Nein! Was? Did it. Yay, voll voll weg. Miep, miep. Tu es, tu es, tu es, tu es, tu es, tu es. You can do this. Ich brauch noch eine Runde Anlauf. Ja, eh, hol dir. Schön, Mann. Hey. War das Feuerwerk? Ja. Wow. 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 Das ist gemein. Ah, shit, der Wechsel. Mhm. Au! Bäh. Oh, fick. Ja, aber Bäh. Sorry. Ah, ich gemeint, ich könnte da unten durch, aber nicht. Fuck. Container. Container dort hinten, Mann. Weiss ich noch, die haben mich letztes Mal auch böse gefickt gehabt. Boah, ich glaube, ich fahre da einfach viel zu schnell, Mann. Ja, aber ich friss mir ständig oben die Rampe. Damn it. Ich verkacke auch die ganze Zeit dort, Mann. Nein! Mann. Ja, das hätte er ein bisschen besser können anstellen da. Ja, was? Ach komm. Wieso? Ja! Ja, ich hab's geschafft, Mann. Fuck. Ja, bin auch da. Nice. Nice, Alter. Hi. Joho. Bye. Ah, nein. Zu früh aufgenommen. Ah, easy, da musst du auf nichts gross aufpassen, wenn du auf der Spirale bist. Einfach durchziehen. Ist ja kein Sprung oder so am Schluss. Ja, ich muss nur können Wallride haften. Wäre von Vorteil. So. Ich komme rauf. Ja. Jetzt habe ich einfach nur darauf geachtet, ob du die Wahrheit sagst. Hat sich nichts gehabt. Super. Ah, das ist jetzt der Shit, ja. Oh. Ja, verdammt. Nein, ich lande zu weit. Verarsch mich nicht. Ich habe den Flug versaut. Der dürfte es sein. Schon wieder zurück. Oh! Ich lande am Perfekt! Strand. Das kann's doch nicht geben, ich lande viel zu weit. Ja gut, zu weit landen, da kann man etwas dagegen unternehmen, weniger schnell dort durch. Ja, die Bremse haben wir trotzdem verwünscht gehabt, drum. Ja, aber das wäre gedacht für den untunte T20, die Map. Jetzt auch verarsche. Alter, das Auto ist schon geil, Mann. Na gut, dann ist Reihaus. Hi! Hast du ihn bekommen? Nein. Schade. Gib mir den Checkpoint. Ja, halt dich an meinem Auto fest. Komm her, ich zieh dich hoch. Ich komme! Und bin zu weit. Nein. Ich muss springen langsamer. Versuch war's wert. I believe in you, you can do this. Come on, Schmucker, come on. Kommt der geflickt. Ich fang dich auf. Ich lande, wieso lande ich nicht vorne, Mann? Ich mach nicht einmal die Luft Aerodynamik zum Weiterkommen. Ja, sonst jump mal von zuoberst oben runter und nimmst den Fallschirm zum da hinsegeln. Ja, wenn ich einen hätte. Oh. Ja, wenn du gehst Fallschirm springen, nie den Fallschirm vergessen. Ja. Und was läuft eigentlich bei euch hure Minecrafter da? Was, Minecraft? Nicht Ich bin der Minecraft. einzige Crafter. Oh, du bist der Einzige. Ja, was ist da los? Hallo, kannst doch nicht so gemein zum Edi sein. Geh mit ihm go spielen. Nö. Hey, hallo? Velo? Und jetzt auch noch frech werden. Ab ins Zimmer, Madame. Genau. Das hat bei der Mutter schon nie etwas gebracht im Fall. Das ist völlig die verkackte Karte. Alter. Da ist Aber plötzlich so ein etwas Smoker gefliegt. Ah ja, du, ein Versuch ist es wert, oder? Also, Ja. ja. Man kann probieren, ja. Ja! Klar. Ja. Mann, meine Erziehung hat total versagt. Tja. Schlimmeres, Gott sei Dank. Es tut mir leid, Eddie. Ich finde schon noch jemanden, um mit dir zu spielen. Das ist lieb von dir. Ja, gell. Apropos, jetzt wo ich da so rumhängen bin, schauen wir da mal bei AFK Arena rein. Also natürlich AFK, oder? oder? AFK steht natürlich für Anfick. Wo du etwa die mal hast. Ja. Ah, Stöpsel. Ja, da rein. Sind ja alle am Rumstupsen, oder was? Nein, Pilzli, weisst du noch. Smoker, I'm so lonely here. Please be my friend and come to me. You just don't want to be my friend. Gib's zu. Doch. You don't like me, you hate me. You think I'm a stupid taco. Okay, I believe you, I believe you. Hey, Yes, Eh. you are. hey, Sag auf. Ja. Boom. Nice. Hübsches Auto, bre. Und gleichfalls. Danke, danke. Yeehaw! Ja was? Ja was? Hast geschafft. Na, Noch ein bisschen mehr Gas und du kannst einfach direkt da raufjumpen. So habe ich's gemacht. Ja, das Auto hat wohl ein bisschen mehr Power als der T20 untuned. Hi. Bye. Bin nicht raufgekommen. Ha. Ich habe einfach von ganz hinten Full Speed durchgefahren. Ja, hab ich auch grad. Hm. Egal, machen wir nochmal. Yeehaw! Ja, bleib doch auf dem Dach. No, let's go back down. Do it again. Ich fang dich, ich fang dich, Gefangen. Hab dich. Yeah! Merk, hast falsche durchverfitzt. Ah, Cheater. Ach komm. Bye, have a great time, see you. Ah was? Oh, das ist gar nicht so ein easy Jump da übrigens. Ah, hoppla. Cool, first try. Ich da in der Luft gemütlich am Saltos machen und so, Mann. Ich glaubst, da musst du den Luftspeed holen. Ah, Also mit der normalen Kerne. Dann ist es ein bisschen einfacher. Ja, schauen wir uns das ab. Im Windschatten. Ich will nicht. Haha, jetzt musst. Oder auch nicht. Geht's nicht durch, so. Shit, auch nicht. Tja. Also auf jeden Fall nicht so krüppelig wie bei uns jetzt gerade. Wäre noch von Vorteil. Okay, da wieder ein bisschen steiler. Nein, doch nicht. Nein, nein. Ich habe zu steil Oh, aufgezogen. Bin ja, nicht schlecht. same, bro, same. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Hui! Höhenflug nennt man so etwas. Ja, weißt du wie? Ich habe jetzt gerade das Lied gesungen, während ich durch die Luft geflogen bin, und ich habe noch Zeit gehabt zum Respawnen, bevor ich auf dem Boden aufklatsche. Ja, doch. Ja, ist nicht schlecht. Verdammt. Happy Landing. Oh. Diese hier haben wir. Brems. Und diese kann ich noch vollstellen. Hör. Machen Nein, wir fuck, alles das ist. oder Ah, verdammt. Jetzt habe ich's verkackt. Muss früher höher machen. Höher. Höher. Ich habe eine Idee, wie ich dich bremsen kann. Danke. Ui. So, jetzt mal schauen, ob uns die Routine fickt oder ob wir da First Try durchkommen. Ja, irgendwann wird es, glaubst du, noch dünner, oder? I don't know. Ich sehe einen Checkpoint. Habe ich. Nächster Checkpoint habe ich. Ja, dann wird es jetzt noch dünner, ja? Müsste, oder? Das heisst, sind ein bisschen die Ideen ausgegangen beim Bauen. Da vorne wird es dünner. Voll, das ist blöd Sprung nachher noch. Gerade noch so geschafft, Mann. Yeah, Mann. Puh. Let's go down. Das. Ah, doch. Okay, cool. Du Arsch, ich bin zu weit unten. Ah, da gibt es einen anderen Weg, der zu warte, das weiß ich noch. Voll. Einfach hinten rückwärts runter. Ach so. Hi. Jo. Okay. Also. Oh nein. So. Brauch nicht mehr Speed, bremst Oh, doch gut. ab, du Sauft. Wieso lande ich immer so weit, Mann? Ich nehme nicht einmal Lufttempo. Und ich nehme Lufttempo und merke kurz vor dem Punkt, dass es zu schnell ist, und bremse ab. What the fuck? Ja, wie geht das? Wie geht das denn? Du musst einfach, anstatt dass dich vorne drehst, musst du alles wieder komplett hinterher drehen. So bremst es irgendwie ein bisschen ab. Bei mir macht's Fürschi oder Hinterschi der Luft. Tempo. Ja, voll. Das meine ich, musst ja füre und hintere gehen. Perfekt. Schön. Oh! Oh, der ist da unten. Ja, ich bin. Nein. Hast du ihn bekommen? Scheiße. Nein, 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 ja. Ja! Ja, nö, jetzt komm ich zusammen. Verarsche. You can do this! Ja, doch, kann ihn. Ah, Hä? Aber schau, wo ich spawn, hä? What the fuck? Unten bin ich gespawnt, okay. Ah, vielleicht ja. weil ich dort gestanden bin. Ey, was macht der Karre gerade? Scheiße, versaut. Ja, schneller, okay. Scheiße. Yeah, come on, come on, come on. Ja, Mann. Mit geiler Sauce 360 Spirale. Nice. Did it. Yeah. Chillig. 25 Minuten. Easy. Läuft, läuft. Ja, dann würde ich sagen, machen wir nochmal eine Map, oder? Und dann mal eine Aufnahmepause, oder? Voll. Yeah. Läuft, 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 läuft. Easy, easy, läuft. Freiheitsmodus. Oh yeah. Freiheitsmodus. Oh yeah. Wappit Schlammdruck. Ist er eine mobile Rampe? Nein, ist er nicht. Er ist ein hochprofessioneller Fahrzeugschlepper. Ok. Also eine mobile Rampe. Tja. Gespannt. Und online. Ah, dort bist du grad. Schau mal meinen TÜV. Nice, nice. Du, Stylisch. das ist dann gleich dreistöckig geworden. Das ist jetzt nicht die Ernst. Doch. Nein, ist ein Boden, ich habe noch einmal einen Boden reingezogen. Also die Höhe ist gleich geblieben. Online. Aber ich habe noch mal einen Boden Jobs. reingezogen. Jobs spielen. Hallo. Markiert. Ist da drinnen. Da oben hat es jetzt überall Kisten. Aha. Ist gut, Kisten gut, immer gut. So, jetzt kann ich meine Tierchen noch verräumen. Oh, kommt der Töff grad da rauf? Ja, schau mal. Ich kann grad nicht, ich gehe jetzt nicht nochmal raus, sorry. Shit, schade. Da hat es so da die weiße Stange gehabt, wo du gestanden bist vorher. Mit dem kleinen Dome irgendwas, das Gebäude da. Jetzt kommt man mit dem Töff rauf. Ja, geil. Zwar voll easy, da Map machen gerade mit dem. Wow. Ja, bringt einen auf geile Ideen, das Ding, ja. Ja. Finally, what it takes to get you on the line. Okay. Ja, probieren wir mal. So. So ein Vierli vier Antrieb, Parkour, oder? Super lässig, das wird lustig. Von letztes Job, alles von letztes Job, komm her, du komm her. Auf dem Weg. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Eigene Fahrzeuge eingeschränkt. Ja, voll. Ja, ich habe keinen von denen. Ja, dann Crewfarbe. Jo. Ein Helium. Au. Oh, da hat so ein Baumstamm. Was? Und What? Wasser. Okay, kann nicht einfach überlegen. Ich glaube, da muss man am da Wald durch. durch. Oh shit. Das ist gerade eine volle Pulle, okay. Hat nicht so gut geklappt. Na, fast. Oh! Damn it. Nein! Äpfel. Der letzte ist hart. Wuhu! Cheated! Ja, fast. Ue, was geht? Ja, moin, moin, moin. Aus Moin, der Monte. Bonsoir. Ja, Bonsoir, what the hell? Was, Tom Sawyer? Keine Huckleberry Ahnung. Finn. Oder so. Ja, Mann. Ew, da. Und der N-Wort Jim. Danke. Ja, bitte, bitte, bitte. Hallo. Ich brauche einen Kaffee. Ich brauche einen Kaffee. Aber ganz geschwind. Ja, Mann, ja, Mann, ja, Mann, ja, Mann! Schön, Bro! Ich habe noch bekommen, wo ich gestorben bin. Ich bin im grauen So geil. Bildschirm gewesen. So. Nice one. Ja, der Truck fährt sich auch gerade nicht übel. Ja, der ist noch chillig. Der auftuned ist sicher nice. Voll. Okay, gut, dann wissen wir noch, was wir uns noch können holen. Wo ist mein Ja, Handy? links durch. Links Ich durch, bin ja? da. Hoppla, Ah, ja du bist voll, da. das ist ja der Punkt. Hallo. Hallo. Danke. Ja, von dir habe ich gerade nichts gehört. Bye, have a great time. Hui! Du meinst, die anderen schnurren schon genug. Ja, Da noch. Genau. Das heisst, dafür nicht mal so nachwählen. Also ich habe dann so ein bisschen noch im Baum gechillt, so. Ah! Ja, das ist jetzt untergegangen. Ja, mir spinnt's. Wieso? Wir müssen das nicht anschauen. Ah, Mobi. Ja, Moment, Entschuldigung. Moment, Moment. Oh, danke, danke. Bitte, Ich jetzt grad- gern. Nein, Gern. natürlich, die Bremse noch nicht. Oh. Aua. Scheiße, hab ich verschüttet. Ja. Oh. Das hat gut gelangt. Ja, Mann, Joghurt. Ja, irgendwie gerade keinen Bock drauf. Ja, Kann ich man mach mir auch wieder- Joghurt bestellen? Oh, keine Ahnung, vielleicht das Beilage, aber da musst du noch etwas anderes nehmen, denke ich. Wenn? Ja, beim Kebab hat man als Joghurtsoße. Ja, genau. Ich glaube, das ja nicht, also, oder das Bäh. ist so pur nicht essen. Nein, nicht wirklich. Schoki Mokka. Bäh. Bäh. Nein, ich bin gerade voll abgerutscht. Ah, das ist jetzt so etwas ist, ist der grusig. Ja, aber das auch, ja. Ah, zuerst weiss ich nicht, was gut ist. Wieso, weil ich nicht gern Wo ist Kaffee deine habe? Schwester? Zürich. Ja, du. Ja, was jetzt? Also, ein Kaffee habe ich rausgelacht oder so schlecht überräumen. Er hat ja nicht gern. Ah, du hast nicht gern. Ah, du Es hast ist ja das nicht Hösli. gern. Du willst... Das Hösli Derek hat doch nicht gern Kaffee. Das ist einfach Ja, nicht gut. fein. Komischerweise trinkt der Kaffee aus welchem Grund auch immer. Also, ich glaube, nein, es geht eher in Schoki rein. Sobald es nach Schoki schmeckt, ist es gut. Nein! Nein! Ah! Oh, willst du mal bei mir gucken? Ja, Moment, ich komme gerade an. Ich bin Ich da komme nicht ganz gerade heim. dicht. Ich bin da Ah was, gerade das am geht Ja, auch? ja. Oh nein, jetzt hat ich dir dein Auto wollen go klauen kommen. Ja, Ich tue noch meine Pflänzchen wieder zu, tu das. ja. Au! Was bist du dort? Nicht immer die ein bisschen Was fressen. er hat sie Zuri, Jo, du, So, Ein Gescheiter. I can do this. ich komme. Ich Nobody can stop me. I am Green Hallo? Jay. Schlitzpiepen. Ich habe da eine Katze, die ist völlig... Ah, hast du Ja, mir ich habe ein noch Ding kein, ich geschickt? habe noch kein Dings geschickt. Ah, ich wollte sagen, weil... Ja, ich weiss nicht, hast du schon gestartet? Ja, der Stream ist gestartet, ja. Ja, Jay, echt. So Und eine du sagst mir Witzkanüle. Nichts. Hätte ich gar nicht zu viel geschnurrt. Jetzt meinst du, warum bin ich so ein bisschen ruhig? Ja, so. Ah, nur nicht zu viel. Es könnte dich noch belasten, ne? Alles, was sie Oh, shit. sagen können, was ja keiner hat. Ey, komm, ich lache. Wenn wir den hätten. Ja, du, mit was muss ich reinkommen? Mit meinem niederen oder höheren Charakter? Höhere. Okay, gut. Oh ja, oh, schon wieder. Gut. Wir sind dort, wo du noch nicht fertig gebaut hast. Ja, du, mein Bild hast du ja auch gesehen gehabt. Nein, fick dich! Ja, ich habe irgendetwas so gesehen, ja. Ja. Gut, dann muss ich jetzt Ja, warten, mein Friedhof ob du es schaffst oder nicht. Gut, Aber dann ich bin noch habe ich nicht es ganz geschafft. fertig. Eben doch. Du, Ah, bin ich jetzt Treffen. Schnick, Schnack, Schnuckiluck oder was? Auf was muss ich mich gerade einstellen? Auf keine Gegner. Gut. Scheiße. Viel Spaß. Wir sind daheim. Aha. Okay. Wir sind home, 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 weisst home. Oh fuck. Also du. Der Ja, du bist am ja. Craften. Ah! Ja. Also, Wir du. sind daheim. Wir. Hey du, was hast du heute wollen, meinen heute Morgen am 10 vor 1? Ja, da frage ich mich auch nicht. Point. Herr Herr Kühner hat Kühner. den Mut verloren. Ja, okay, ich habe mich da wieder mal gestillt. Ist keine gute Idee gewesen. Nee, Ah, ja. Oh, Antwort haben wir immer noch nicht. Verdammt. dass Was? es ein neues Update hat gegeben, dass sie gewisse Fehler behoben haben. Ja, das ist immer der gleiche Hure Mist, den sie das Gefühl haben, behoben zu haben. Ja. Vergiss den Käse gerade mal. Oh, hoppla, Garten. Ups! Ich So. kann nicht warten. Du, ist der immer schon so gross gewesen? What the fuck? Wieso Nein, verkacke also, ich jetzt ja. da schon die ganze Zeit? Also, Ja, weil wir da ich habe einfach ein bisschen vergrößert. Hallo? Hm? Was? Hallo? Hallo? What the hell, was hast du denn da gemacht? Sag mal. Gar Hä? nicht. Hallo. Okay, jetzt habe ich schon gemeint, du hättest da verbunden. Nein. Absichtlich nicht. Yes! Okay. Oh was? Nein, ich hätte nicht müssen respawnen. Die andere, du. Ui. Geil! Ui. What the fuck, Alter, geil! Verklüpf ab der Leere nicht. Ja, wo du gesagt hast, ich muss nicht respawnen und ich drücke gerade wieder Luft lassen, aber... Wow, bist du wahnsinnig, sag mal. Die andere, hey. Hallo? What Ich the... will etwas basteln. Ja, logisch, klar. Hast du noch die Übersicht über deine Kiste? Uäh. Merke ich den? Nein! Okay, ja, nice. Also mehr ja. grösstenteils eigentlich schon. Weil Ah, fuck. ich weiss etwa ungefähr, wo was drin ist. Nice, aber du hast überall Fenster. Ja. Schade, Bin ich schade. eben am über... Wieso? Nein! Ui, Ja? Wieso? Schade. Warte mal schnell. Ich habe etwas. Schau das mal an. Schacht im Hinterhof. Hast du Bild gemacht? Nein, der Koch. Ah. Ist der bei der U-Bahn ein Nein! Gegenstand? Nein! Ja, so. Weil, Edu hat sich dort einen eingenistet, habe ich gefunden, ja gut, pff, ich meine, ich habe da eh schon anbauen, weißt du, da hinten. Warte mal schnell. Ja. Jetzt habe ich hier noch zwei Kisten, noch ein bisschen Grümpel da drinnen. Ich komm Der nicht über die Amboss und alles. Kackwurst drüber, Mann. Ja. Meine Dockeli mit den Rüstungen. Ah, die hast du auch. Ja, die habe ich auch. Also der Helm, ich weiß nicht, ob ich ihn überhaupt noch habe. Ich glaube, ich habe ihn weg. Ich habe ihn verkauft. Okay. Ja, wenn es nicht gefunden wird. Und das sind mehr seine vier Kisten da. Ja, da auch noch Kisten gehabt. Drei. Nein, Das habe ich nein. gefunden, da hier, weißt du, da habe ich auch Kisten gehabt vorher. Das habe ich da umgeräumt, alles übergeräumt. Das war eine Säcklerei Der gewesen. Druidentisch, ja. Meiner steht draussen. Ja, aber was? Nein, ja, der hier im Ecken innen passt gerade schön irgendwie. Gleich wie da der Dings, Nein! der Altar. Ich könnte eigentlich den Amboss noch da hier. Nein, der wird langweilig sein. Irgendwie passt mir das so gerade. Hast du mich nicht konzentriert? Nein. Hast du geschafft? Hast du geschafft. Da ist der Rest drin und Lämmer und Wait so. no. Wobei, der Amboss könnte ich wirklich vornehmen. Alter, ich bin so weit gekommen, Mann. Das ist einfach schon mächtig. Ja, verdammt. Das war nur Scheiße. Das ist schon blöd, hä? Das ist ja viel zu gross. Wir lassen den da hinten. Puh. Shit. Alter, nein. Oh, Mann. Das ist noch so lang, die Scheißwurst. Ich bin am Überlegen, was ich soll essen soll. Ich sollte da noch etwas futtern. Das Problem ist... Ja gut, sie hat Hunger gemacht. Übrigens, die Herdöpfeltasche, es hat eine neue. Oh? Spinat Mozzarella. Nein, die geht schon länger. Nein! Schon länger? Die Ja, habe ich sie haben sie nur nicht immer. Ich habe sie heute entdeckt. Nein, nicht heute. Okay. Doch, heute Morgen. Noch schnell in Aldi. Ich habe sie auch schon gehabt. Ich finde die hure fein. Und das ist, glaube ich, Spinat. bis jetzt für mich die beste. Scheiße. Für dich, ja. Spinat habe ich gern, plus mit Schinken. Und Nein, also die mit der Ja, Mozzarella, Schinken. ich finde es genial. Es zieht einfach Fäden, aber... Ja, aber es ist doch gut. Was mache ich zur Nacht? Ja, und ich bin so froh, hey, mein Controller ist gekommen. Cool. Schön. Au. Ja, doch. Cool. Du, sag mal, würdest du mir nicht alles abschmeißen da? Mit zwei Schätzis. Ja, da. Ah, ja, ich könnte ja mal schauen, wie es mit meinem Hausbau aussieht. Wow. Ja, der sieht immer noch gleich aus. Mit dieser Tür kann ich es einfach nicht mit der grossen, sicher. Ja, ich baue es jetzt ab und dann mache ich kleine fertig. Punkt. Das ist ein Scheissdreck mit diesen grossen Scheisstüren. Nein. Könnte ich eigentlich schnell machen. Nein, Mann. Ey, Digga, ich laufe jetzt dann im Fall wieder. Ich bin jetzt schon so oft dort raufgekommen und verkackt dann immer so kurz vor dem Punkt, ey. Meine Nerven, Mann. Hast du Nerven? Nein, eben jetzt dann nicht mehr. Schön, Bro. Auf einmal hat er wieder mega Grip und frisst mich. Hui. Hui. Okay, wir laufen. Gut, verstanden. Nur eine gute Idee. Mein Blauzahn hat doch jetzt gerade gefunden. Connecting, was ist das? Ich kenne dich nicht. Arschkugel. Geh vor, geh vor. Ah! Du Asi. Ich habe nichts gemacht. Hat ja extra Weg gestanden. Dass das nicht passiert. Ah. Ich nehme, glaube ich, irgendeine Waffe raus und laufe ganz langsam. Ja, ich probiere es jetzt nochmal schnell. Ich glaube, jetzt wird es Zeit für ein neues Headset. Schon. Ja, jetzt hätten wir nämlich gerade wieder abgestellt. Ja, bravo. Alles neu. Immer gut. Achtung, ich will dich nicht abknallen. Ich will dich boxen. Ich habe ihn bekommen, ich habe ihn bekommen. Ja, was geil. Ich bin reingesprungen, mit der Letzte. Hui. Oh oh. Scheiße, kaputt mit dem Auto. Was? Er geht kaputt? Aha, ja, ein bisschen so. Blöde Karre, man muss da mit einem Hieb auf. Ja, aber ja, und wo rauf? Nein, ich bin da. Ich bin zu weit rauf. Nein. Yep. Oh, Sabotage. Oh fuck. Aber ist ja mal nicht schlecht. Hab ich Scheiße gebaut, Bro. Wieso tust du denn das? Weil wegen habe probiert zu wenden tun diese. Schon Poltergrip. Muss wieder runter. Oh nein. Ja, quatsch ich mich durch. Sorry. Hm? Sorry. Kein Mein Problem. Headset. Ah, ist doch Was das ist doch denn? ein Danke. Gabengerät, hätten wir keins drin gehabt. Kein Wunder, jetzt mich Oh, oh. ständig rausgerührt. Ja, nein. Dabei habe ich gar nicht die Einstellungen gemacht gehabt. Und dachte, jetzt muss ich schnell die Ich will Einstellungen nicht schauen. aber. Stimmt. Super. Ich will nicht. So, jetzt soll es passen, weil jetzt hat es mich schon wieder rausgerührt. Das ist ja gut, ja. Das ist nicht funny. Danke. Das ist gerade an. Ja, und wie soll ich an den Selbstständig da setzen. kommen? Ah, ach so. Okay, gut. Hat noch geklappt. Aber ich glaube, so ein ähnliches Problem hast du auch schon gehabt. Ja. Nein, ich bin aber. Oh nein! Smoker! Nochmals. Yay, Smoker! So, jetzt habe ich eine normale Tür dran schon. Das nächste sieht dann dafür einfacher aus wieder. Lässt er uns dann ein bisschen erholen. Komm schon. Ja. Ja. Ah, schön. Chillig. Ja, was, aber gib mir den Checkpoint. Hab noch nicht bekommen. Noch nicht? Der ist ja hure weit in die Luft. Jetzt han ihn. Gut. Sabotage. Alter, Jo. Das kannst du vergessen. Digga, das kannst du vergessen. Das. Ne. Ja, aber. Nein, ey. Uff. Nein, das geht schon. Geschäft schön. Also ich kann dem nicht grad zuschauen, ich kann so warten, bis du durch bist und probiert hast und dann einfach weiterlaufen, oder? Ja, Plan nicht geklappt, diese. Alles scheißen, diese. Blöd, ne? Oh, geiles Siech, Smoker zieht's legit durch. So, Mich ich nicht, muss mich schnell laufen diese. verabschieden, Schwo. Ja, Weil dieses Headset tut da nicht. Okay. Und ich bin zum wiederholten Mal so geflogen. Aber willst du es anhängen, meinst du, schnell ein Update machen? Schauen, ob es geht Ich oder weiss nicht, ob es an einem Update liegt, ich habe keine Ahnung. nicht. Okay. Das ist ja nicht mehr normal, dass ich ständig rausfliege und vor allem das will es gar nicht annehmen. Ich hoffe nur nicht, dass OBS jetzt gerade ein riesen Problem hat. Ja, Melde es ich, ist. also sonst So habe du ich im Rennen in meine Auto. das. Sonst ist nicht gut, ne? Ja, Wir logisch. machen Angst, diese. Ich probiere mal. Also wenn du längere Zeit nicht hörst, mir geht's gut. Ich kann jetzt schnell. Das ist gut, ja. Der PS vielleicht nicht mehr, aber dir auf jeden Fall. Oder im Ja, vielleicht Kopfhörer kann ich oder auch schnell ganz raus. Ich muss mal schauen. so. Ja, schau schon mal. Und ich bleibe jetzt mal drin bis zum nächsten Mal, bis ich beim nächsten Mal rausgehe, sag ich mal so. Oder so, ja. Ja, ich glaube, das ist Oh. schlauer. Das ist schon ein bisschen hure komisch. Das ist Achtung. Das kann sein. Ja. Nein, nicht wirklich. Ist dämlich, dämlich. Ja, lol. Der Punkt ist auch so hure weit oben. Ah gut, da vorne habe ich ihn bekommen. Ja, sonst frage ich mal der Erik, ob er etwas weiss. Ja, Was das Kann er kann machen, liegen. Kannst du Der auch Erik ja das machen. gleiche Headset hat. Du hast ja das Oder Neuere, das oder? Ja, ich habe das Zweier schon. Ist schon ein Modell neuer. Gut, ich habe im Moment das Problem, dass man nicht anmelden will. Sprich, dass es der Dongle nicht Uwe, anmelden. Smoker! Ah, bye, Smoker. Komme wieder. Okay. Heute ist nicht alle Tage, er kommt Tage, wieder, ich keine komme Frage. wieder, Frage. Ich habe es mir jetzt nur gerade gedacht, im Fall. Ich auch, ich habe es wirklich nur gedacht. Ich habe gedacht, nein, ich sage jetzt nichts, weil von irgendjemandem kommt es garantiert. Ja, das ist klar. Ja, Mann. Und wir sind nicht enttäuscht worden. Und das logischerweise darauf folgende ist, wer hat an der Uhr gedreht? Ist es wirklich schon so spät? Ja, Soll das heißen, ja, ihr Leut, für den Paul ist Schluss für heut. für heute. Jawohl. Ja. Wuhu, hat der Punkt. So, ich mach mir jetzt. Ich mach mir jetzt, was mach ich mir? Und Abgang. Ham, ham. Du, Abgang wie Bond. Du, bin ich aber Grinch, du, deswegen steck ich fest. Du, und mache Respawn. Ja, doch. So, Geh Schmocker, nicht in den Abgrund. Geh Schmocker. Geht wieder Loch ab, der Armreib. Ja, einfach so. Ja, ohne dir Bescheid zu geben, gell? Ja, einfach so. Weißt du, ohne dass ich da darauf vorbereitet bin oder so. Geht er einfach ab. ja. Willst du mich Ja, voll. verarschen? Wieso kann ich jetzt das Ding nicht setzen? What the hell? Was? Das Bild gar nicht setzen. Brauchst mehr Platz. Ist irgendetwas im Weg, das habe ich auch schon gehabt. Nein, Komm, es hier geht nicht lang. einmal an. Autsch! Bist du aber ein Gefuller? Schön, Smoker, ja, schön. Ist klar. Willst du noch mal? Soll ich schießen? Nö, passt. Ah Mann, gemein. Ich wollte schießen. Dann halt auf mein Auto. Oh je. So, noch eine. Und Ja, jetzt kann ich wenigstens nicht mehr runterfallen. Nervige Angelegenheit. Du musst nicht fullern. Ah, habe ich eigentlich auch Jay. nicht vor. gehabt. Kannst du Ding von gar nicht dort brauchen. weggehen? What the hell, was soll denn das, du? Was will ich denn damit? Das sind Kisten. Ah, Boah, ja. ey, hör auf hupen, sonst schiesse ich. Kannst du von dort weggehen? Nein, ich fühle mich hier wohl. Hier ist so, das ist mein Safe Space. Okay. Hier ist alles gut. Au! Ey! Deine Safe Space, aber nicht, wenn der Smoker rum ist. Hallo. Alles gut, nichts gut. Voll, Da Mann, darf ich voll. holzen? Eigentlich? Du darfst, tu dir keinen Zwang an. Ich Ich bin auch schon, ich bin auch schon gewesen holzen. Ey, Schwo, hast du gesehen, wie viele Bäume das ich bei mir habe? Mhm. Hast du das angeguckt? What the Ich hab's fuck, ja, Alter, Ich wie habe schräg den ist denn halben das? Urwald, hey. Das ist abartig. Ja, wenn ich von der Plattform zu mir rüber will, auch. Muss ich einfach zuerst durchs Gehölz hinein. Schau. Minus. Plapperoski. Aber wir brauchen, glaube ich, zwei Autos. Warte mal. Ich habe eine Idee, wie wir das machen können. Ich respawne. Ja doch, der Jay. Yeah. So. Das müsste funktionieren, oder? Unter mir ist alles zusammengebrochen, Bro. Es hat genau für uns beide gelangt, Alter. Wir sind fucking Indiana Jonesy Bitches, Mann. Upsi. Alter, Nein. damn. Am Tricksen das Zeug, Alter. Ja, also der Hong ist jetzt wirklich so ein steil gewesen. Ja, schon, Mann. Ja, und er hat uns die Möglichkeit da gelassen, also ist nicht unsere Schuld. Danke, danke. Gell? Ja. Nein. Ja. Okay, es hat sie wieder rausgehauen. Hä? Little Witch will nicht mit uns reden. So eine Little Witch. Ja, sie schießt auch den Bänder, das Headset nicht gehen. Ja, das Gefühl habe ich eben auch. Ja, es ist aber auch mühsam. Yeah. Vollgas, Vollgas. Ich bin jetzt gerade mit Vollgas einfach durch. Weil, ohne Linie sie nämlich auch nicht mehr. Oh, ich dampfe da ins Leere. Ja, also fast Vollgas. So ein bisschen vom Gas bin ich dort. Bin gerade dort oben schon. Schlafen, es sind Monster in der Nähe. Yeah. Ja, das Problem nicht. Mann. I don't like this. Ist wieder ohne Leine. Falsche Richtung! Ich helfe dir jetzt mit der Dingswaffe da. Ah. Das wäre keine Hilfe gewesen. Oder meinst du, du hilfst mir schneller in den Abgrund, aber... Voll. Ja, ich hab... Jetzt hätte ich dir fast können helfen, dort, dass du da bist. Nein, ich kann nicht... Doch, ich kann bekommen. Geil. Ja, okay, nochmal. Aber wart, wir müssen weg zum Respawnen. Sonst Komm mit! Au! Hi! Wie geht das so schön? Zwei Chaoten unterwegs, oder wie? Ja, irgendwie so, oder? Ich bin immer noch unter den Autos, was läuft. Du bist schon auf dem Auto, so geil. Komm schon, bevor es wieder zusammen kracht. Nein! Ah, Scheiße. Es Wir ist schon brauchen zusammen. mehr, wir brauchen mehr. Okay, ab in Abgrund. No, mach das nicht, mach das doch nicht, du Aff! Ei! Die sich eben aufeinander stapeln. No, die stapeln sich nicht aufeinander, wenn sie gespawnt sind. Hat du versaut, Bruder. Warum? Und jetzt nervt. Cool, lass mich spawnen, voll, yeah. Diese Dreck, diese. Ja, jetzt wieso? Okay. Weil es nichts mehr hat, was sie blockt, jetzt rutschen sie umeinander. Wir haben so einen schönen Turm schon gebaut gehabt. So schön. Und er macht ihn kaputt. I got it! Yep. Hast du Punkt? Sehr gut. Tja, Okay. in dem Fall anders. Ah, ups, zu weit hinter. Öh, Yeah. Affikerei. Yeah. Affikerei. Ah, geile Strecke. Ja, das war chillig gewesen. So. Läuft. Dann würde ich sagen, ich jetzt mal kurz da Aufnahmepause und so, dann geht später noch weiter. Bis dann, euer Green J. Peace!